Gleich 8:45, alles wird vorbereitet für den Abschlussgottesdienst in der Kirche. Muss ich leise reden, sonst krieg ich geschimpft. In einer Viertelstunde geht's los. Und das ist dann der Abschluss von der Grundschule. Euch allen wünsche ich auch schöne Ferien. Erholt euch gut, aber wir sehen uns dann am 10. September ja, das ist der erste Schultag, sehen wir uns wieder, auch wenn ich zum Beispiel, muss meine Klasse ja auch abgeben, aber trotzdem, wir werden uns immer wieder im Schulhaus sehen. Erholt euch gut und wir freuen uns auf das Wiedersehen. So, die Kirche ist vorbei. Jetzt werden die ersten, zweiten, dritten Klassen einen Spalier machen. Und da geht dann die vierte Klasse durch. Freitag auf die Nacht 8:30. Die Teenager-Party ist in vollem Gange und wir haben gerade jetzt die neun Pizzas für die jungen Damen holen müssen und die liefert man jetzt ab. Scheinbar ist das eine Pizzaparty. Pizza abgeliefert. Bisher noch keiner betrunken. Ich hoffe, das bleibt so. Schöne Lampions. Ha, schön. Und da ist die Partyecke. So, guten Morgen. Samstag in der Früh um 8. Eigentlich schon zu spät zum Laufen, aber wir haben als Allererstes nach dem Aufstehen zum Bäcker gefahren, haben ein Frühstück gekauft für die Teenager und sind wir schnell daheim vorbeigefahren und haben geschaut, dass da alles passt bei den Mädels. Und es hat ganz gut ausgeschaut. Ich glaub, dass sie müde sind und verkatert, aber darüber hinaus wohlauf und das ist die Hauptsache. Heit noch viel zum tun. Rasen mähen, zammenraumen, Haus jetzt alles noch sauber machen, was noch nicht sauber gemacht ist. Sachen wegfahren. Als Letztes kommt auf die Nacht noch Waschmaschine, Trockner raus. Die hab ich ein Freund ab und dann war's das erst einmal. Morgen 11 Uhr Übergabe an den Vermieter und dann sind wir heimatlos in Landshut. Dann geht's am Montag erst mal in Urlaub. Das wird noch ein langer Tag heute. So schaut man aus, wenn man heimatlos ist und jetzt im Hotel lebt. Scheiße. Aber bei der Übergabe ist alles gut gegangen.